Lieber Skorpion, herzlich willkommen zu deinem Juli-Taroskop. Schauen wir uns hier in diesen Videos an, wie sich dein Juli gestalten möchte, was er für dich bereithält. Energetisch, praktisch, zwischenmenschlich. Was kommt auf dich zu? Was ist wichtig? Sei vorbereitet. Aber auch, was wäre am besten außer Acht zu lassen? Zu diesem Video wie immer bei mir eine Extended-Version. Den Link dazu findest du hier unterhalb dieses Videos in der Infobox. Drück drauf, du wirst automatisch weitergeleitet. Der Skorpion im Juli, bitte. Möglichkeiten. Du hast verschiedene Möglichkeiten, doch du nimmst sie nicht alle wahr. Sie sagen, es gibt Unmengen von Möglichkeiten. Um all diese oder mehrere dieser Möglichkeiten wahrzunehmen, gehe hinaus, trete hinaus aus deinen alten Denkstrukturen. Eine Umpolung, eine Umstrukturierung muss stattfinden, um zu erreichen, was du möchtest. Unvorhergesehenes im August, doch der Juli kündigt es an. Es kommt ganz auf dich drauf an, ob du es sehen möchtest, den Tatsachen ins Auge blicken möchtest oder nicht. Ein Flug wird gecancelt. Sie sagen, ärgere dich nicht. Es ist das Beste, was dir passieren kann. Wer weiß, vielleicht triffst du somit auf einen für dich wichtigen Menschen, kommst somit zur richtigen Zeit an den richtigen Ort. Handlesen, aus der Hand lesen. Für manche von euch ausschlaggebend, was bedeutet, entweder ihr lasst euch aus der Hand lesen oder ihr erlernt eben dieses. Der Glauben, Religion ausschlaggebend für euch. Ihr beschäftigt euch damit, setzt euch damit auseinander, werdet zum Glauben zurückgeführt, fallt vom Glauben ab. Wie auch immer, wir schauen es uns in den Details mit dem Tarot an. Dann hast du jemanden, der dir etwas überbringen möchte, dir etwas schenkt. Schau genau hin, denn es mag vielleicht im ersten Augenblick als, was ist das denn für ein Mist, erscheinen. Schau genau hin. Es hat eine sehr tiefe Bedeutung, auf die du nicht sogleich kommen wirst. Der Juli lässt dich Dinge beleuchten, Dinge ansehen, die im Schatten liegen, bei dir oder bei anderen. Du wirst auch die männliche Energie besser verstehen, ganz egal, ob du weiblich oder männlich bist, der du mir hier zusiehst. Die männliche Energie besser verstehen, sei es von deinen Ängsten im Umfeld wie deine eigene. Es geht darum, zu kreieren, aus dem Nichts heraus, alleine durch deine ureigene Intuition, durch die geflüsterten Worte deines Seelenbegleiters,
durch deine eigene Kraft heraus. Es findet ein, ja, sagen wir mal, ein kleiner Reset statt in dir, wenn du ein ganz bestimmtes Schattenthema ansiehst, wie gesagt, sei es bei dir oder bei anderen, und falls es mit den anderen zu tun hat, wirst du über diese eine Erkenntnis bekommen. Genau, und zwar die Erkenntnis, wie alles zusammenhängt, welche Kreise es zieht, wie man die Kreise weiter spinnt, weiter läuft und sich selbst kreiert. Zugvögel ein Thema. Du jagst fast nach dem Licht, nach dem überzeugten Glauben, nach der Erleuchtung, nach Bewusstseinserweiterung. Du wirst im Juli das Gefühl haben, nicht weiterzukommen, weil umso tiefer du blickst, umso mehr Bewusstsein du erlangst, umso ratloser wirst du. Wer sagte einst, das Einzige, was ich weiß, ist, dass ich nichts weiß. Ich weiß, dass ich nichts weiß. Übrigens auch bei mir momentan sehr aktuell, denn immer wieder wird Neues entdeckt. Ja, viele Stufen, viele kleine Schritte, viele große Schritte liegen hinter dir bezüglich des Bewusstseins. Doch was dich hält und langsam nur vorwärts gehen lässt, ist die Kontrolle. Du hast 9 Themenkarten, lieber Skorpion. Da würde ich mal sagen, der Juli birgt sehr viele Themen, Achterbahn, und ich möchte nicht sagen, dass er anstrengend wird, doch er wird dich sehr, sehr herausfordern. Er wird sehr positiv, denn du darfst sehr, sehr viel erkennen. Auch was ganz wunderbar ist, dass du dein Leben, dein Sein als immer vielfältiger, immer bunter wahrnehmen wirst und wahrnehmen wirst. Ja, sie sagen, dass du alles löschen kannst, übermalen kannst, deine Ansichten jederzeit neu ausrichten kannst. Selbstbestimmung und Kraft. Etwas Neues kommt. Dies hat mit deiner Kreativität zu tun, ganz egal, wie du dich kreativ ausdrückst. Du wirst geführt. Das Neue, gewöhnungsbedürftig, doch lass, dass es sich entfaltet. So, dein Hauptthema. Unter welchem Hauptthema steht dein Juli? Ein
dich liebender Mensch hat Angst, dich zu verlieren. Ein dich liebender Mensch hat Angst, dich zu verlieren. Yes! Wie es so schön heißt, was am Ende bleibt, ist immer die Liebe. Ich denke, lieber Skorpion, du wirst im Juli das Gefühl haben, nur einen Schritt, nur eine Armlänge weit entfernt zu sein von deinem Puzzleteil, das du suchst. Es ist sicherlich bei weitem nicht das letzte, doch ein sehr wichtiges. Es ist ein Puzzleteil deines Fundamentes und es hat mit Befreiung zu tun, mit Freiheit, mit Güte, mit Gnade, mit Leichtigkeit. Vom 6. bis zum 17. Juli. Achte darauf, wer dir begegnet. Achte darauf, dass du fokussierst auf die Liebe, nicht nur anderen gegenüber, sondern auch dir selbst. Und frage dich, was ist Liebe? Dein Hauptthema im Juli: Dann haben wir um den 13. Juli jemanden, der dir gut möglich verhilft, eine Nachricht, eine Botschaft zu formulieren, zu versenden. Doch sie sagen, mache dies nicht zu deiner Wahrheit, suche selbst deine eigene Wahrheit. Das heißt, lass dich inspirieren, aber nicht mehr. Dann gut möglich, dass du am 8. Juli bzw. bis Mitte Juli einen Vogel findest, hoffentlich keinen verletzten Vogel, doch dich vielleicht ein Vogel besuchen kommt, immer in deinem Garten ist, ein Baum gegenüber vom Fenster, wie auch immer. Achte auf die Botschaft, die dir dieser vermitteln möchte. Sehr, sehr ausschlaggebend, denn es ist eine Botschaft des Lichts, die dir dazu verhelfen möchte, dich selbst zu erkennen, dich zu trauen, den Mut zu haben, dich zu zeigen und dich bereit machen möchte, dich ermutigen möchte, dich zu strecken, dich zu erheben, ja, dich in deiner vollen Pracht deines Seins zu zeigen. Beginnen wir mit dem Tarot.
Es kann auch gut möglich sein, dass du im Juli, gleich ziemlich Anfang Juli, wie gesagt, ein Thema mit männlicher Energie hast. Im Zweifelsfalle mit dem eigenen Vater, großen Bruder, Onkel, Opa, wer auch immer. Wo du dich oder wo du erkennst, in welchen Situationen du nicht gesehen wurdest, alleine gelassen wurdest. Du beleuchtest die Schattenseiten. Doch es ist alles auf Missverständnissen aufgebaut. Das darfst du erkennen. Du bist einer der Vorreiter, lieber Skorpion, um ins Licht zu führen, zu bringen, nicht hinters Licht, sondern ins Licht hinein. Bringe Licht in die Dunkelheit, in das Unwissen, in das Nichtgesehene, auf das erkannt werden darf, was ist. Und lasse dich nicht blenden von einem Erdzeichen, welches, wie kann ich dir sagen, meint zu behaupten, dass dir etwas nicht zusteht. Wir machen weiter im Extended. Wir freuen uns auf dich. Bis gleich. Ciao.